Hoch droben in den steirischen Alpen, in einem kleinen Dorf, traf sich eine Säufergemeinschaft und man hörte ein seltsames Gebet. Liebe Festgäste, andächtige Zuhörer, lasset uns beten. Vater, Wirt, der du bist hinter der Decke, geheiligt werde dein Fass, zu uns komme dein Bier, das du empfangen hast vom Brauhaus, das gelitten hat unter dem Schaukeln des Bierwagens, sitzend zu Rechten des Schlegels und des allmächtigen Hanes, aus dem es laufen wird, um uns Durstige leben zu lassen. Heiliger Himbeersaft, nix für uns. Heiliger Alpentudler, nix für uns. Heiliger Gerstensaft. Halleluja!